Ich habe Rove als One-Man-Show in der Alpenschlosserei von meinem Vater gegründet. Von Anfang an war es für Rove ein Überlebenskampf gegen die großen Player der Ölbranche. Behauptet haben wir uns durch Innovationen und durch Flexibilität. Wir haben vieles einfach besser gemacht. Deshalb sind wir 25 Jahre in Folge rasant gewachsen und zu einem erfolgreichen Mittelständler in unserer Branche aufgestiegen. Und seit nunmehr zehn Jahren zeigen wir auch auf der Rennstrecke, dass unsere Produkte die maximale Leistungsfähigkeit aller Aggregate garantieren. 100% Made in Germany sorgt dafür, dass sie die Dynamik und Leistungsfähigkeit immer zu 100% auskosten können. Dieselbe Dynamik trägt dazu bei, dass uns nie langweilig wird. Was unser Angebot angeht, haben wir es in den letzten Jahren geschafft, dieses nicht nur um viele Produkte zu erweitern, sondern für jede Anwendung und Anforderungen, die unsere Kunden haben, eine optimale Lösung zu entwickeln. Als Firma muss man ein authentisches Wesen entwickeln. Diese Philosophie verfolgen wir von Stunde Null an und heute wollen wir noch stärker das betonen, was uns sowieso schon ausmacht. Daher war es nun einfach an der Zeit, unserem Familienunternehmen ein noch professionelleres und vor allem konsequenteres Gesicht zu geben. Auf dem Weg, Rove zu einer noch stärkeren Marke zu machen, brauchen wir einen authentischen und einprägsamen Auftritt. Ein Auftritt, der zu uns passt, denn wer und was wir sind, ändert sich nicht. Aufrichtigkeit, Zuverlässigkeit und Vertrauen. Für uns bleiben die langlebigen und zuverlässigen Geschäftsbeziehungen zu unseren Partnern und Kunden wichtig. Genau wie die Vielseitigkeit unseres Produktsortiments, aber auch die Möglichkeit, auf individuelle Wünsche unserer Kunden einzugehen und ihnen maßgeschneiderte Lösungen anzubieten. Das sportliche Prinzip der Fairness findet sich nicht nur bei unseren Sponsorings wieder, sondern auch bei uns selbst. Wir waren als eines der ersten Unternehmen der Schmierstoffbranche klimakompensiert und gehen diesen Weg konsequent weiter. Nachhaltig, partnerschaftlich, fair und zuverlässig. Das ist Rove, das macht uns aus und das werden wir auch in Zukunft so halten. Das ist Rove, das macht uns aus und das werden wir auch in Zukunft so halten.